Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge auf meinem Channel rund um ungewöhnliche, unterhaltsame, spektakuläre Fahrzeuge. Wie ihr vielleicht schon mitbekommen habt, bin ich relativ Amerika-affin, wenn es um Autos geht. Ihr habt bereits Videos gesehen zum 99er Plymouth Prowler, zum 49er Studebaker und auch zum 2016er Shelby GT350. Außerdem gab es dann noch das ein oder andere Automeeting in den USA, natürlich dann auch mit amerikanischen Autos. Heute dreht sich wieder alles um Fahrzeuge made in USA und zwar um die Dodge Viper ACR. Die ACR-Version der Dodge Viper, die Dodge Viper ist ohnehin ein sehr, sehr krasses Auto. Die ACR-Version, die American Club Racer-Version, ist allerdings nochmal eine Stufe härter. Die Viper ACR bzw. die ACR-Version der Dodge Viper ist ein Rennwagen für die Straße, anders kann man es nicht sagen. Die Ingenieure von Dodge haben natürlich eine Menge Schweiß und Blut reingesteckt, um aus der normalen Viper die ACR-Version zu machen. Was genau da alles passiert ist, welche Gedanken man sich gemacht hat und wie gut das Auto eigentlich ist, das möchte ich euch gerne jetzt zeigen. Was es natürlich auch gibt, ganz ordentlich was auf die Ohren, denn mit den Sidepipes klingt das Ding infernalisch. Zumal das Fahrzeug hier nicht ganz Serie ist, kann man einfach mal sagen. Ein bisschen mehr Leistung hat. Dank Geiger Cars in München. Was genau passiert ist, zeige ich euch jetzt. Fangen wir doch mal mit dem offensichtlichsten an, der Bespoilerung. Und zwar dem Heckflügel. Denn der Heckflügel ist einfach nur gigantisch, ragt sogar minimal über das eigentliche Fahrzeugdach hinaus. Ist 1,88 Meter breit, das muss man sich mal vorstellen. Also das ist schon infernalisch. Das ist für Laien sicherlich ein, sagen wir mal, Fast and the Furious Style. Allerdings haben sich die Ingenieure hier ganz, ganz viel bei gedacht. Denn dank genau dieses Heckspoilers erreicht das Fahrzeug einen Anpressdruck bei Höchstgeschwindigkeit von über 1 Tonne. Das muss man sich mal klar machen. Gefertigt natürlich aus Carbon, wie sich's gehört. Leichtes, robustes Material und natürlich kleiner netter Nebeneffekt, formschön anzuschauen. Weiter geht's bei der ACR mit einem sehr, sehr, sehr ausgeprägten Heckdiffusor. Der leitet den Wind unter dem Fahrzeugboden perfekt ab und sorgt natürlich da auch dann noch für eine ordentliche Fahrstabilität. Die Motorhaube mag auf den ersten Blick vielleicht aussehen wie eine Serien-Viper-Motorhaube, also wie von der SRT oder GTS. Allerdings hat sie einen ganz gewaltigen Unterschied, und zwar diese Lüftungsgitter hier über dem vorderen Radkasten. Die lassen sich rausnehmen, um auch den Wind auf der Rennstrecke noch besser leiten zu können. Das sieht man auch bei wirklich vielen GT-Rennwagen oder wenn man die Autos, die in Le Mans beim 24-Stunden-Rennen mitfahren, sich genauer betrachtet. Auch die haben komplette Öffnung über den Rädern. Dann gibt es natürlich diese spektakulären Sideblades hier vorne. Weiter geht's mit einem infernalischen Frontsplitter. Der ist natürlich einstellbar, wie sich das gehört für die Rennstrecke, also einstellbar auf ja, jede spezielle Rennstrecke, die es eigentlich so gibt. Soweit zum Äußeren auf jeden Fall als allerersten Eindruck. Ich werde euch jetzt gleich bei einer kleinen Probefahrt noch mehr zum Fahrzeug erzählen. Aber vorweg gibt es noch ein kleines Geheimnis. Und zwar, wie um alles in der Welt macht man die Motorhaube auf? Denn ich möchte euch ja gerne was zum Motor erzählen. Und im eigentlichen Innenraum findet sich da nämlich gar nichts. Auch hier unten kein Hebel, wie man es vielleicht meinen mag. Nichts. Aber wer einmal Viper gefahren ist, weiß, hier hinter verbirgt sich ein Hebel. Und den ziehen wir und dann entriegelt die Haube frei auf dieses infernalische Aggregat. In der Viper arbeitet der definitiv größte Saugmotor, den es bis heute in einem Pkw gibt, und zwar ein 8,4 Liter V10. Das muss man sich mal auf der Zunge zergehen lassen. Das ist echt unübertroffen, also sehr, sehr spektakulär. Leistungstechnisch gibt es da ab Werk 654 PS und 814 Newtonmeter an Drehmoment. Schon sehr, sehr beeindruckend. Wobei man sagen muss, diese ACR hier, die ich euch gerade vorstelle,
Die hat Geiger Cars noch etwas optimiert. Und zwar mal eben mit neuen Köpfen, neuer Nockenwelle, Sportcut, Auspuff, Fächerkrümmern und diversen weiteren Kleinigkeiten auf sage und schreibe 765 PS und 920 Newtonmeter Drehmoment. Das Auto braucht gerade mal 3 Sekunden auf 100 km/h. Also da muss man lange suchen, um weitere Kontrahenten auf der Straße zu finden, die da mal ebenso mithalten können. Doch genug geredet. Ich würde sagen, Haube zu und ab hinein in die Giftschlange. Ein paar Fahreindrücke liefern und natürlich etwas spektakulären Sound. Da fehlen einem die Worte. Ich glaube, ich muss in Leerlauf fahren, damit ihr mich noch versteht. Die Sidepipes, der Sound ist infernalisch. Also nicht nur deshalb, weil Geiger Cars am Auspuff noch was verändert hat, den Auspuff komplett neu gebaut hat, sondern weil das Auto natürlich ab Werk schon sehr, sehr eindrucksvoll klingt. Wie soll es das auch nicht mit 8,4 Litern Hubraum? Ein paar weitere Fakten zum Auto. Der Wagen braucht, wie ich schon angedeutet hatte, rund 3 Sekunden auf 100 km/h. Bei 285 ist Schluss. Ja, ich weiß, jetzt werden einige sagen, das ist ja lächerlich. Ja, ist es vielleicht auch, wenn es um Supersportwagen geht, das auf jeden Fall. Aber auch nur deshalb ist es so wenig, weil der Wagen komplett auf die Rennstrecke abgestimmt wurde. Auf der Rennstrecke dreht sich nämlich nicht alles um die Höchstgeschwindigkeit. Es gibt nicht immer so viele Geraden, sondern letztlich geht es um den Anpressdruck. Und der Anpressdruck ist, ich habe es kurz erwähnt, ist bei dem Fahrzeug hier dank des großen Spoilers, dank des Frontsplitters, dank diverser anderer Modifikationen rund 1 Tonne bei Höchstgeschwindigkeit. Und bei rund 160 km/h sind es immerhin schon etwas über eine halbe Tonne Anpressdruck. Das ist natürlich immens und letztlich kann ich damit natürlich mit Anpressdruck perfekt und sehr, sehr schnell durch Kurven jagen. Und das ist eigentlich das, worum es bei diesem Auto ging, das Auto auf Rennstrecken perfekt dastehen zu lassen und nicht nur beim geradeaus Vollgas. Die normale Viper schafft über 330 km/h, hier sind es halt 285. Dafür fährt das Auto hier, die ACR, jeder anderen Viper, Serienviper, als auch vielen, vielen anderen Sportwagen definitiv, ja, davon. Rundherum verfügt die Viper ACR über Carbon-Keramikbremsen. Die haben vorne 390 mm Durchmesser, hinten 360 mm. Dazu gibt es ein 10-fach verstellbares Fahrwerk. Das ist natürlich für die Rennstrecke sicherlich auch ganz ordentlich brauchbar. Der Innenraum, kann man echt nicht anders sagen, ist qualitativ wirklich vollkommen in Ordnung. Es gibt eine Menge Carbon zu sehen. Dazu gibt es Leder mit roten Applikationen, mit roten Nähten, ein Alcantara-Lenkrad mit einem mittleren Lederteil oben, um anzuzeigen, wenn das Lenkrad gerade steht. Wer ein bisschen Luxus möchte, hat trotzdem eine Klimaanlage mit an Bord, Navigationssystem, ein Soundsystem, was eher mäßig ist, muss man sagen. Aber letztlich geht es ja nicht immer um das Soundsystem, sondern vielleicht auch um andere Sachen, nämlich ja, darum. Und ich glaube, jeder Autofan weiß, dass das schon besser sein kann als so manches coole Bang & Olufsen Radio. Das 6-Gang-Schaltgetriebe ist extrem kurz abgestimmt, aber dafür sehr, sehr knackig. Man findet jeden Gang perfekt. Also ich finde es super cool. Die Lenkung ist angenehm direkt.
Übersicht, Rundumsicht, naja, wie das bei manchen Sportwagen so ist eher etwas bescheidener, will ich sagen. Vorne sehe ich ungefähr 5 Meter Motorhaube, nach hinten raus sehe ich 2 Träger von dem riesigen Heckspoiler. Mit viel Fantasie kann ich das Heck noch erkennen. Dafür habe ich aber, wenn ich den Rückwärtsgang einlege, eine Rückfahrkamera, die verbaut wurde. Das heißt, auf dem großen Bildschirm sehe ich Gott sei Dank, wo das Auto aufhört, beziehungsweise was ich touchiere, wenn ich nicht aufpasse. Also mein Fazit zur Viper ACR, serienmäßig schon der Hammer. Wenn man dann noch ein kleines bisschen mehr Leistung hat, wie in dem Exemplar hier, naja, mehr Leistung hat noch nie geschadet, genauso wie mehr Hubraum nicht schaden kann. Aber bei 8,4 Litern Hubraum ist halt nicht mehr viel Spiel, um dann letztlich noch was rauszuholen. Wobei, Hubraumerweiterung ist bei der Viper auf jeden Fall nicht üblich. Selbst in den USA nicht. Was man aber gerne macht in den Staaten ist, Turbos noch auf die Motoren zu packen. Der ganze Block, der Riesenblock ist sehr, sehr robust. Dementsprechend die Autos agieren zuverlässig. 1000 PS und mehr sind da kein Problem. Aber ich glaube, bei 750 PS und 920 Newtonmetern wäre das dann Jammern auf hohem Niveau. Also kurz und bündig, spektakulär Viper ACR. Wer die Kohle hat, sollte sich definitiv eine zur Seite stellen. Ich persönlich glaube auch, dass gerade die ACR, jetzt wo die Viper zum Modelljahr 2017 eingestellt werden soll, eine Wertanlage ist, die man fahren kann, mit der man Spaß haben kann, die brutal puristisch ist, gleichzeitig aber auf jeden Fall im Laufe der nächsten 10, 15 Jahre bei guter Pflege und nicht zu vielen gefahrenen Kilometern durchaus Geld bringen kann, wenn man es denn überhaupt wieder verkaufen möchte. Denn ich glaube, wenn man einmal von der Schlange hier gebissen wurde, dann bleibt sie vielleicht für immer in der heimischen Garage, wenn man sich das erlauben kann. In diesem Sinne sage ich vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Daumen hoch für das Video, wenn es euch gefallen hat. Meinen Channel fleißig abonnieren, das würde ich natürlich auch gerne wünschen. Und ansonsten genießt jetzt noch ein paar Sekunden krassen Klang. Bis dahin, macht's gut. Ciao, ciao.